Mir sin heit da bei der dritten Station der Drei-Furchen-Tournee, dem Flügerwettbewerb der Landjugend Kärnten. Und bei uns da ist der Willi Flatnitzer, ein ehemaliger Weltmeister im Flügen. Wann und wo bist denn du Weltmeister worden? Naja, das ist halt heuer leicht zu beantworten, weil das war genau vor 50 Jahren in USA, in Minnesota. Okay, das heißt 1972 den Weltmeistertitel mit nach Kärnten gebracht. Und du bist ja immer wieder gerne bei den Pflügerwettbewerben dabei. Was verbindet dich denn da mit dem Pflügen? Dass ich mit der Jugend wieder weiterarbeiten kann und durch etwas helfen. Okay, das heißt, für dich ist Pflügen ein wichtiger Wettbewerb im Land. Ja, ich warte schon hart drauf. Nächstes Jahr. Sehr gut, danke schön.